Herzlich willkommen zur B1 mündliche Prüfung. Mein Name ist Leonie Huber, ich bin die Prüferin. Heute haben Sie die mündliche Prüfung. Die mündliche Prüfung besteht aus 3 Teilen. Teil 3. Gemeinsam etwas planen, Dialog. Die Situation. Sie wollen gerne gemeinsam eine Wohnung finden. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie dafür tun könnten. Und hier sind einige Notizen. Wo und wie die Wohnung finden? Wie viele Zimmer? Die Miete? Kaution? Vom Makler oder vom Vermieter? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hallo Tom, wie geht es dir heute? Hallo Lena, mir geht es gut, danke, und dir? Auch gut, danke. Ich habe eine Idee. Was hältst du davon, wenn wir zusammen eine Wohnung suchen? Das klingt nach einer guten Idee. Ich suche auch schon eine Weile nach einer Wohnung. Super. Dann können wir gemeinsam auf Wohnungssuche gehen. Zuerst sollten wir überlegen, welche Art von Wohnung wir suchen. Ja, das ist wichtig. Wie viele Zimmer brauchen wir, und in welcher Gegend möchten wir wohnen? Ich denke, eine Wohnung mit 2 Zimmern wäre ausreichend. Und ich würde gerne in der Nähe der U-Bahn wohnen, um zur Arbeit zu kommen. Ist das okay für dich? Das klingt vernünftig. Ich bin damit einverstanden. Wir sollten auch über unser Budget sprechen. Wie viel können wir monatlich für die Miete ausgeben? Ich glaube, wir sollten nicht mehr als 800 € pro Monat für die Miete ausgeben. Was denkst du? Das ist in Ordnung. Dann könnten wir uns auch überlegen, ob wir möbliert oder unmöbliert wohnen möchten. Ich denke, unmöbliert wäre besser, damit wir unsere eigenen Möbel mitbringen können. Wie findest du das? Ich stimme dir zu. Möchten wir eine Wohnung in einem Mehrfamilienhaus oder einem Wohnkomplex suchen? Ich bevorzuge ein Mehrfamilienhaus. Es ist oft ruhiger und privater. Was sagst du dazu? Ja, gute Wahl. Nun, könnten wir über die Ausstattung der Wohnung sprechen. Gibt es bestimmte Dinge, die uns wichtig sind? Eine Einbauküche wäre großartig, und ein Balkon wäre auch schön. Ich bin deiner Meinung. Ein Balkon wäre perfekt, um im Sommer draußen zu sitzen. Genau. Wir sollten uns auch überlegen, ob wir eine Kaution leisten können. Das wird oft verlangt. Ja, das ist wichtig. Wir sollten sicherstellen, dass wir genug Geld für die Kaution haben. Jetzt könnten wir uns über die Suche nach Wohnungsangeboten unterhalten. Ja, wir könnten Online-Plattformen nutzen und Anzeigen in Zeitungen prüfen. Ja, das könnten wir gerne machen. Dann lass uns all diese Überlegungen in die Tat umsetzen und gemeinsam die perfekte Wohnung finden. Hoffentlich finden wir ein gemütliches Zuhause. Hoffentlich finden wir ein gemütliches Zuhause. Das hoffe ich auch, Lena. Es wird aufregend und spannend. Die Situation. Ihre Freundin hat bald Geburtstag. Sie möchten ihr aus diesem Anlass etwas schenken. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen,
was Sie tun können. Und hier sind einige Notizen. Was für ein Geschenk? Wo und wann kaufen? Welches Verkehrsmittel? Wer bezahlt was? Treffpunkt. Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. So, wie war dein Tag heute? Anstrengend. Sehr anstrengend. Heute war viel los. Oh je. Das klingt nicht gut. Wieso war heute so viel los? Oh je. Das klingt nicht gut. Wieso war heute so viel los? Ich musste viel lernen, und ich habe fast keine Pause gemacht. Ich musste viel lernen, und ich habe fast keine Pause gemacht. Verstehe. Weißt du, dass morgen Sandras Geburtstag ist? Verstehe. Weißt du, dass morgen Sandras Geburtstag ist? Ja, warum? Na ja, ich dachte, du hast vergessen, ihr ein Geschenk zu kaufen, so wie letztes Jahr. Na ja, ich dachte, du hast vergessen, ihr ein Geschenk zu kaufen, so wie letztes Jahr. Nein, diesmal habe ich Ihren Geburtstag in meinen Kalender eingetragen, damit ich ihn nicht vergesse. Nein, diesmal habe ich Ihren Geburtstag in meinen Kalender eingetragen, damit ich ihn nicht vergesse. Interessant. Sag mal, Thomas, hast du schon ein Geschenk für Sandra? Interessant. Sag mal, Thomas, hast du schon ein Geschenk für Sandra? Nein, leider noch nicht. Du hast auch noch kein Geschenk? Nein, leider noch nicht. Du hast auch noch kein Geschenk? Ja, ich war so mit dem Lernen beschäftigt, dass ich es auch vergessen habe. Ja, ich war so mit dem Lernen beschäftigt, dass ich es auch vergessen habe. Wir müssen ihr noch ein Geschenk kaufen. Wir müssen ihr noch ein Geschenk kaufen. Ja, stimmt. Wollen wir ihr etwas zusammen schenken? Ja, stimmt. Wollen wir ihr etwas zusammen schenken? Ja, das ist eine gute Idee. Wenn wir zusammen etwas kaufen, dann brauchen wir nur eine gute Idee, nicht zwei. Wenn wir zusammen etwas kaufen, dann brauchen wir nur eine gute Idee, nicht zwei. Genau. Was kaufen wir ihr denn? Ich meine, worüber würde sie sich denn freuen? Hast du schon eine Idee? Genau. Was kaufen wir ihr denn? Ich meine, worüber würde sie sich denn freuen? Hast du schon eine Idee? Ja, aber ich bin mir nicht sicher, ob sie wirklich gut ist. Ich dachte, wir könnten ihr einen Gutschein schenken. Ja, aber ich bin mir nicht sicher, ob sie wirklich gut ist. Ich dachte, wir könnten ihr einen Gutschein schenken. Was für einen Gutschein denn? Einen Kinogutschein vielleicht? Was hältst du davon? Einen Kinogutschein vielleicht? Was hältst du davon? Das hört sich gut an. Sollen wir ihr noch einen Reiseführer schenken? Das hört sich gut an. Sollen wir ihr noch einen Reiseführer schenken? Sie liebt Italien sehr. Wie findest du das? Sie liebt Italien sehr. Wie findest du das? Das finde ich toll. Sie wird sich bestimmt darauf freuen. Das finde ich toll. Sie wird sich bestimmt darauf freuen.
Und was sollen wir ihr noch schenken? Sollen wir ihr noch einen Wasserkocher schenken? Was denkst du? Sollen wir ihr noch einen Wasserkocher schenken? Was denkst du? Das ist keine so gute Idee. Lass uns ihr lieber noch einen Blumenstrauß schenken. Was hältst du davon? Das ist keine so gute Idee. Lass uns ihr lieber noch einen Blumenstrauß schenken. Was hältst du davon? Super, ich bin einverstanden. Schön, das freut mich. Und wo könnten wir denn die Geschenke bzw. die Sachen kaufen? Schön, das freut mich. Und wo könnten wir denn die Geschenke bzw. die Sachen kaufen? Wir könnten einfach in die Stadt fahren. Wir finden bestimmt etwas. Was sagst du dazu? Wir könnten einfach in die Stadt fahren. Wir finden bestimmt etwas. Was sagst du dazu? In Ordnung. Wie kommen wir am besten in die Stadt? In Ordnung. Wie kommen wir am besten in die Stadt? Welches Verkehrsmittel sollen wir denn nehmen? Hast du da eine Idee? Welches Verkehrsmittel sollen wir denn nehmen? Hast du da eine Idee? Wollen wir mit dem Bus in die Stadt fahren oder vielleicht zu Fuß gehen? Was denkst du? Wollen wir mit dem Bus in die Stadt fahren oder vielleicht zu Fuß gehen? Was denkst du? Das ist keine so gute Idee. Lass uns lieber mit der U-Bahn in die Stadt fahren. Die ist schneller und bequemer. Wie findest du das? Lass uns lieber mit der U-Bahn in die Stadt fahren. Die ist schneller und bequemer. Wie findest du das? Das ist ein guter Vorschlag. Na gut, und wann sollen wir uns denn treffen? Das ist ein guter Vorschlag. Na gut, und wann sollen wir uns denn treffen? Mein Vorschlag wäre, dass wir uns am Freitag nach der Schule treffen. Passt das für dich? Mein Vorschlag wäre, dass wir uns am Freitag nach der Schule treffen. Passt das für dich? Alles klar. Du hast recht, es ist besser so. Alles klar. Du hast recht, es ist besser so. Sehr gut. Dann müssen wir morgen noch das Geld sammeln. Sehr gut. Dann müssen wir morgen noch das Geld sammeln. Ach ja, wir sammeln das Geld in der Schule, jeder gibt so ungefähr 3 Euro, ist das genug? Ach ja, wir sammeln das Geld in der Schule, jeder gibt so ungefähr 3 Euro, ist das genug? Ja, ich glaube schon. Gut. An was müssen wir noch denken? Haben wir etwas vergessen? Gut. An was müssen wir noch denken? Haben wir etwas vergessen? Wir brauchen auch noch eine Karte, die alle unterschreiben. Wir brauchen auch noch eine Karte, die alle unterschreiben. Ja, stimmt. Das ist eine interessante Idee. Ich habe ein paar Bilder von Sandra. Wir könnten sie auf die Karte kleben und noch unterschreiben. Ich habe ein paar Bilder von Sandra. Wir könnten sie auf die Karte kleben und noch unterschreiben. Die Idee gefällt mir sehr. Es wäre echt eine Überraschung für Sie. Die Idee gefällt mir sehr. Es wäre echt eine Überraschung für Sie. Ja, klar. Dann sehen wir uns morgen und besprechen alles weitere Vorschläge noch mit Kollegen. Ja, klar.
Dann sehen wir uns morgen und besprechen alles weitere Vorschläge noch mit Kollegen. Ja, so machen wir das. Ich freue mich schon darauf. Ja, so machen wir das. Ich freue mich schon darauf. Ich mich auch. Also, bis morgen. Bis morgen, mach es gut. Die Situation. Am Wochenende soll das Wetter so schön und warm werden. Sie möchten daher gerne mit Freunden grillen. Die Aufgabe. Planen Sie gemeinsam, was Sie tun möchten. Und hier sind einige Notizen. Wo? Wann? Uhrzeit. Was grillen? Wie viele Leute? Getränke? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hallo Thomas, schön dich wiederzusehen. Hallo Mira, das freut mich. Wie geht's dir? Mir geht es ganz gut, danke, und dir? Mir geht es auch gut, danke. Du, was machst du am Wochenende? Hast du etwas vor? Du, was machst du am Wochenende? Hast du etwas vor? Ich weiß noch nicht. Ich hätte eigentlich nichts Besonderes vor, warum fragst du? Ich weiß noch nicht. Ich hätte eigentlich nichts Besonderes vor, warum fragst du? Am Wochenende soll das Wetter so schön und warm werden. Weißt du was? Ich habe da eine Idee. Am Wochenende soll das Wetter so schön und warm werden. Weißt du was? Ich habe da eine Idee. Toll, da bin ich aber sehr gespannt. Was denn? Toll, da bin ich aber sehr gespannt. Was denn? Wie wäre es, wenn wir zusammen grillen? Wie wäre es, wenn wir zusammen grillen? Zusammen grillen? Das ist eine interessante Idee. Ich habe schon lange nicht mehr gegrillt. Zusammen grillen? Das ist eine interessante Idee. Ich habe schon lange nicht mehr gegrillt. Also, wir könnten sehr gerne zusammen grillen. Kommt noch jemand, und kann ich meine Freundin mitbringen? Kommt noch jemand, und kann ich meine Freundin mitbringen? Du hast eine Freundin? Seit wann? Natürlich kannst du sie mitbringen. Du hast eine Freundin? Seit wann? Natürlich kannst du sie mitbringen. Ich habe auch Miriam und Anna eingeladen. Sie werden sich freuen, dich zu sehen. Ich habe auch Miriam und Anna eingeladen. Sie werden sich freuen, dich zu sehen. Erst seit ein paar Wochen. Ich erzähle dir am Wochenende, wie wir uns kennengelernt haben. Erst seit ein paar Wochen. Ich erzähle dir am Wochenende, wie wir uns kennengelernt haben. Da bin ich gespannt. Was könnten wir eigentlich genau machen, beziehungsweise was sollen wir eigentlich grillen? Was könnten wir eigentlich genau machen, beziehungsweise was sollen wir eigentlich grillen? Wir könnten gerne Fleisch grillen. Also, entweder Steak oder Schnitzel. Wir könnten gerne Fleisch grillen. Also, entweder Steak oder Schnitzel. Zum Fleisch gehören meistens auch Nudelsalat oder normaler Salat und natürlich Brot und Soßen. Zum Fleisch gehören meistens auch Nudelsalat oder normaler Salat und natürlich Brot und Soßen. Das hört sich gut an.
Und natürlich legen viele Menschen auch Gemüse auf den Grill, beispielsweise Maiskolben. Und natürlich legen viele Menschen auch Gemüse auf den Grill, beispielsweise Maiskolben. Ja, das stimmt. Ja, und wo sollen wir das Fleisch kaufen? Ja, und wo sollen wir das Fleisch kaufen? Das Fleisch oder die Spieße kann man schon fertig mariniert, beim Supermarkt oder beim Metzger kaufen. Das Fleisch oder die Spieße kann man schon fertig mariniert, beim Supermarkt oder beim Metzger kaufen. Oder ich kann das Fleisch in einem Dorf, in der Nähe unserer Stadt kaufen. Oder ich kann das Fleisch in einem Dorf, in der Nähe unserer Stadt kaufen. Dort gibt es nur regionale Produkte. Ah, das ist interessant. Ich würde sagen, wir kaufen das Fleisch einfach im Dorf, da die Qualität viel besser ist. Ah, das ist interessant. Ich würde sagen, wir kaufen das Fleisch einfach im Dorf, da die Qualität viel besser ist. Abgemacht. So machen wir es. Abgemacht. So machen wir es. Wie du weißt, gibt es in unserem Freundeskreis auch viele Vegetarier. Was sollten wir da machen? Wie du weißt, gibt es in unserem Freundeskreis auch viele Vegetarier. Was sollten wir da machen? Dafür gibt es einen Grill, der nur für vegetarische Produkte ist. Dafür gibt es einen Grill, der nur für vegetarische Produkte ist. Super. Und welche Getränke sollen wir kaufen? Super. Und welche Getränke sollen wir kaufen? Was denkst du, wenn wir Säfte, Wasser und vielleicht eine Flasche Sekt kaufen? Was denkst du, wenn wir Säfte, Wasser und vielleicht eine Flasche Sekt kaufen? Ja, das klingt gut. Also, einverstanden. Ja, das klingt gut. Also, einverstanden. Ich könnte noch einen Kuchen backen. Ich könnte noch einen Kuchen backen. Und wenn das Wetter schön ist, können wir uns im Pool abkühlen. Und wenn das Wetter schön ist, können wir uns im Pool abkühlen. Also, bringt eure Badesachen und Sonnencreme mit. Also, bringt eure Badesachen und Sonnencreme mit. Alles klar. Wird es auch Musik geben? Alles klar. Wird es auch Musik geben? Natürlich, eine Grillparty ohne Musik ist keine Party. Natürlich, eine Grillparty ohne Musik ist keine Party. Also, ich kümmere mich um die Musik. Also, ich kümmere mich um die Musik. Perfekt. Aber wo sollen wir grillen? In der Öffentlichkeit? Oder gibt es da andere Möglichkeiten? Perfekt. Aber wo sollen wir grillen? In der Öffentlichkeit? Oder gibt es da andere Möglichkeiten? In den meisten öffentlichen Parks und Anlagen ist das Grillen leider verboten. In den meisten öffentlichen Parks und Anlagen ist das Grillen leider verboten. Wir grillen einfach in meinem Garten, weil ich einen großen Garten habe. Wir grillen einfach in meinem Garten, weil ich einen großen Garten habe. In meinem Garten ist Platz für viele Gäste. In meinem Garten ist Platz für viele Gäste. Ja, das ist eine tolle Idee. Bei dir ist es schön und grün. Ja, das ist eine tolle Idee. Bei dir ist es schön und grün. Dann haben wir das ja auch geklärt. Um wie viel Uhr sollen wir uns treffen?
Dann haben wir das ja auch geklärt. Um wie viel Uhr sollen wir uns treffen? Wie wäre es um 11 Uhr, bei mir zu Hause? Wie wäre es um 11 Uhr, bei mir zu Hause? Das passt mir gut. Na gut, ich freue mich schon darauf. Das passt mir gut. Na gut, ich freue mich schon darauf. Ich mich auch. Also, bis Samstag. Mach es gut und einen schönen Tag noch. Ich mich auch. Also, bis Samstag. Mach es gut und einen schönen Tag noch. Danke, ebenfalls und bis Samstag. Die Situation. Sie arbeiten heutzutage zu viel und brauchen unbedingt eine Pause. Sie möchten daher bald wieder zusammen in den Urlaub fahren. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie tun möchten. Und hier sind einige Notizen. Wohin? Mit wem? Wann? Urlaubstyp. Was machen? Verkehrsmittel. Flug. Bus oder Zug, Unterkunft? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hallo Sandra. Hallo Thomas. Wir haben uns schon lange nicht gesehen. Ja, hast du recht. Schön dich wiederzusehen. Wie geht's dir? Mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht's sehr gut, danke. Was gibt's Neues bei dir? Das freut mich. Ich habe in einem Monat wieder eine Woche Urlaub. Echt? Da habe ich auch eine Woche Urlaub. Echt? Da habe ich auch eine Woche Urlaub. Wirklich? Wollen wir da vielleicht etwas zusammen mit Maria planen? Wirklich? Wollen wir da vielleicht etwas zusammen mit Maria planen? Ja, sehr gerne. Aber ich glaube, Maria kann das leider nicht mitmachen. Ja, sehr gerne. Aber ich glaube, Maria kann das leider nicht mitmachen. Aber wieso? Ihr Chef sagt, dass sie jetzt keinen Urlaub machen kann. Weil sie viel Arbeit haben, und keiner darf Urlaub machen. Ihr Chef sagt, dass sie jetzt keinen Urlaub machen kann. Weil sie viel Arbeit haben, und keiner darf Urlaub machen. Das ist schlecht. So, wann genau wollen wir denn wieder in den Urlaub fahren? Das ist schlecht. So, wann genau wollen wir denn wieder in den Urlaub fahren? Wie wäre es, wenn wir von 1. August bis 7. August in den Urlaub fahren? Was denkst du? Wie wäre es, wenn wir von 1. August bis 7. August in den Urlaub fahren? Was denkst du? Ja, das hört sich gut an. Und weißt du schon wohin? Ja, das hört sich gut an. Und weißt du schon wohin? Wir könnten doch nach Italien fahren. Was denkst du? Wir könnten doch nach Italien fahren. Was denkst du? Das ist eine gute Idee. Aber wo, in Italien? Das ist eine gute Idee. Aber wo, in Italien? Wir können diesmal in Venedig machen. Wie findest du das? Das finde ich super. Venedig ist eine der beeindruckendsten Städte der Welt und einzigartig in ihrer Bauweise. Ja, genau. Die Stadt Venedig ist bezaubernd und entstand auf mehr als 120 Inseln.
Sie wurden durch über 400 Brücken miteinander verbunden. Das stimmt. Wie kommen wir am besten in Venedig? Das stimmt. Wie kommen wir am besten in Venedig? Ich meine, welches Verkehrsmittel sollen wir denn nehmen? Hast du da eine Idee? Ich meine, welches Verkehrsmittel sollen wir denn nehmen? Hast du da eine Idee? Ich schlage vor, dass wir mit dem Bus fahren. Es ist nicht zu teuer, und wir könnten dadurch unterwegs viel sehen. Ich schlage vor, dass wir mit dem Bus fahren. Es ist nicht zu teuer, und wir könnten dadurch unterwegs viel sehen. Vielleicht hast du recht. Aber ich finde es besser, wenn wir mit dem Flugzeug fliegen. Vielleicht hast du recht. Aber ich finde es besser, wenn wir mit dem Flugzeug fliegen. Warum mit dem Flugzeug? Mit dem Flugzeug ist schneller, aber günstig ist es auch. Mit dem Flugzeug ist schneller, aber günstig ist es auch. Alles klar, ich bin einverstanden. Wo kaufen wir die Tickets denn? Alles klar, ich bin einverstanden. Wo kaufen wir die Tickets denn? Wir könnten die Tickets entweder online oder im Reisebüro kaufen. Was sagst du dazu? Wir könnten die Tickets entweder online oder im Reisebüro kaufen. Was sagst du dazu? Es wäre besser, wenn wir sie online kaufen. Es wäre besser, wenn wir sie online kaufen. Abgemacht, so machen wir es. Und wo können wir übernachten? Hast du da auch eine Idee? Abgemacht, so machen wir es. Und wo können wir übernachten? Hast du da auch eine Idee? Also, wir können gerne in einem Hotel übernachten. Also, wir können gerne in einem Hotel übernachten. Aber wollen wir Frühstück oder Halbpension buchen? Oder willst du vielleicht auswärts essen? Aber wollen wir Frühstück oder Halbpension buchen? Oder willst du vielleicht auswärts essen? Ich würde sagen, morgens können wir im Hotel frühstücken. Und mittags können wir unterwegs einen kleinen Snack zu uns nehmen. Abends können wir, aber dann, auswärts essen gehen. Ich würde sagen, morgens können wir im Hotel frühstücken. Und mittags können wir unterwegs einen kleinen Snack zu uns nehmen. Abends können wir, aber dann, auswärts essen gehen. Das ist ein guter Vorschlag. Was können wir dort unternehmen bzw. machen? Das ist ein guter Vorschlag. Was können wir dort unternehmen bzw. machen? Wir können uns zum Beispiel an einigen Tagen am Pool oder am Meer entspannen. Wir können uns zum Beispiel an einigen Tagen am Pool oder am Meer entspannen. An den anderen Tagen können wir Ausflüge unternehmen. An den anderen Tagen können wir Ausflüge unternehmen. Wir können auch noch einen Mietwagen buchen und beispielsweise die Städte Milano und Verona besichtigen. Was hältst du davon? Wir können auch noch einen Mietwagen buchen und beispielsweise die Städte Milano und Verona besichtigen. Was hältst du davon? Super. Außerdem können wir auch die Schifffahrt machen, am Strand liegen und viel lesen. Super. Außerdem können wir auch die Schifffahrt machen, am Strand liegen und viel lesen. Und natürlich können wir viele Sehenswürdigkeiten besichtigen. Und natürlich können wir viele Sehenswürdigkeiten besichtigen.
Dazu kommen zahlreiche Palazzi und Kirchen, Museen und Theater, verwinkelte Gassen und versteckte Plätze. Dazu kommen zahlreiche Palazzi und Kirchen, Museen und Theater, verwinkelte Gassen und versteckte Plätze. Sehr schön. Wie wird das Wetter im August in Venedig? Beziehungsweise wie ist die Prognose? Wie wird das Wetter im August in Venedig? Beziehungsweise wie ist die Prognose? Ja, wir werden die ganze Zeit Glück mit dem Wetter haben. Ja, wir werden die ganze Zeit Glück mit dem Wetter haben. Es wird wunderbar, warm, kein Wind, und wird angenehm mit durchschnittlich 30 Grad. Es wird wunderbar, warm, kein Wind, und wird angenehm mit durchschnittlich 30 Grad. Sehr gut. Sollen wir im Urlaub landestypische Speisen probieren? Sehr gut. Sollen wir im Urlaub landestypische Speisen probieren? Ja, selbstverständlich. Das sollten wir eigentlich jeden Tag machen. Ja, selbstverständlich. Das sollten wir eigentlich jeden Tag machen. Das Essen in den italienischen Lokalen ist sehr köstlich. Ich liebe die italienische Küche. Das Essen in den italienischen Lokalen ist sehr köstlich. Ich liebe die italienische Küche. Alles klar. Dann sehen wir uns morgen und besprechen alles weitere Ideen. Ist das okay für dich? Alles klar. Dann sehen wir uns morgen und besprechen alles weitere Ideen. Ist das okay für dich? Ja, es wird bestimmt ein wunderschöner Urlaub sein. Ja, es wird bestimmt ein wunderschöner Urlaub sein. Das glaube ich auch. Ich freue mich schon darauf. Das glaube ich auch. Ich freue mich schon darauf. Ich mich auch. Also, schönen Tag noch und bis morgen. Danke, ebenfalls und bis morgen. Die Situation. Sie möchten gerne einen Sporttag organisieren. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie dafür tun könnten. Und hier sind einige Notizen. Welche Sportarten? Wann und wo? Leute einladen? Wie viel Geld ausgeben? Weitere Ideen? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Hallo Max. Wie geht es dir heute? Hallo Lisa, mir geht es gut, danke, und dir? Auch gut, danke. Ich habe eine Idee. Was hältst du davon, wenn wir einen Sporttag für unsere Freunde und Familie organisieren? Das klingt nach einer großartigen Idee. Ich liebe Sport und Bewegung. Welche Sportarten könnten wir einplanen? Da gibt es so viele Möglichkeiten. Vielleicht könnten wir Fußball, Volleyball und ein paar andere Spiele haben. Was denkst du? Das hört sich fantastisch an. Ich bin sicher, dass unsere Freunde und Familie Spaß dabei haben werden. Wo könnten wir den Sporttag machen? Ein Park wäre ideal, da es genug Platz gibt. Hast du einen Park im Sinn, den wir nutzen könnten? Ja, der Park am See ist perfekt. Er hat einen großen Rasenbereich und sogar Grillplätze. Was sagst du dazu? Ja, gut. Dann sollten wir uns überlegen, an welchem Tag wir den Sporttag veranstalten möchten. Wie wäre es mit einem Samstag in 2 Wochen?
Das gibt uns genug Zeit, alles vorzubereiten. Passt, ich werde das Datum notieren. Gibt es eine bestimmte Uhrzeit, die dir vorschwebt? Ich denke, wir könnten um 10 Uhr morgens beginnen. Das gibt uns den ganzen Tag, um Spaß zu haben. Wie findest du das? Perfekt. Wie möchten wir unsere Freunde und Familie einladen? Wir könnten Einladungen per E-Mail verschicken. Das ist schnell und umweltfreundlich. Was denkst du? Tolle Idee. Ich werde mir eine Liste unserer Gäste machen, damit wir niemanden vergessen. Und vielleicht könnten wir eine Facebook-Veranstaltung erstellen, um die Informationen zu teilen. Das ist eine moderne Methode. Es ist auch eine gute Möglichkeit, Updates und Details zu kommunizieren. Genau. Wie viel möchten wir für den Sporttag ausgeben? Ich glaube, wir könnten etwa 100 € einplanen. Das sollte ausreichen, oder? Das klingt vernünftig. Mit 100 € sollten wir gut hinkommen. Gut. Und wer übernimmt welche Aufgaben denn? Ich könnte die Sportausrüstung organisieren und die Spiele koordinieren. Danke. Und ich werde mich um die Verpflegung kümmern. Was denkst du, sollten wir auch grillen? Ja, großartige Idee. Jeder liebt Gegrilltes. Ich werde die Grillkohle und Grillutensilien besorgen. Ja, und ich könnte Getränke und Snacks kaufen. Vielleicht auch einige Picknickdecken. Ja, und ich könnte Getränke und Snacks kaufen. Vielleicht auch einige Picknickdecken. Super. Dann haben wir eine großartige Grundlage für unseren Sporttag. Super. Dann haben wir eine großartige Grundlage für unseren Sporttag. Richtig. Gibt es noch andere Dinge, die wir organisieren sollten? Richtig. Gibt es noch andere Dinge, die wir organisieren sollten? Vielleicht könnten wir einige Preise für die Gewinner der Sportspiele vorbereiten. Vielleicht könnten wir einige Preise für die Gewinner der Sportspiele vorbereiten. Was meinst du? Guter Vorschlag. Das würde den Wettbewerb interessanter machen. Guter Vorschlag. Das würde den Wettbewerb interessanter machen. Und wir sollten daran denken, einen Erste-Hilfe-Kasten bereitzustellen, nur für den Fall. Und wir sollten daran denken, einen Erste-Hilfe-Kasten bereitzustellen, nur für den Fall. Auf jeden Fall. Sicherheit geht immer vor. Auf jeden Fall. Sicherheit geht immer vor. Dann könnten wir uns auch über die Anfahrt und Parkplätze unterhalten. Wie sollen die Leute dorthin gelangen? Dann könnten wir uns auch über die Anfahrt und Parkplätze unterhalten. Wie sollen die Leute dorthin gelangen? Der Park hat ausreichend Parkplätze. Wir könnten auch öffentliche Verkehrsmittel als Option vorschlagen. Der Park hat ausreichend Parkplätze. Wir könnten auch öffentliche Verkehrsmittel als Option vorschlagen. Klasse. Wir sollten die Anfahrtswege in unseren Einladungen erwähnen. Klasse. Wir sollten die Anfahrtswege in unseren Einladungen erwähnen. Ja, und wir könnten uns über die Regeln und Verhaltensweisen im Park informieren, um sicherzustellen, dass wir uns an die Vorschriften halten. Ja, und wir könnten uns über die Regeln und Verhaltensweisen im Park informieren,
um sicherzustellen, dass wir uns an die Vorschriften halten. Das ist wichtig. Wir möchten den Park sauber und ordentlich hinterlassen. Das ist wichtig. Wir möchten den Park sauber und ordentlich hinterlassen. Ja, genau. Welche Spiele möchten wir nochmal organisieren? Ja, genau. Welche Spiele möchten wir nochmal organisieren? Fußball und Volleyball sind sicherlich gute Optionen. Vielleicht auch ein Sackhüpfenrennen und ein Eierlauf. Fußball und Volleyball sind sicherlich gute Optionen. Vielleicht auch ein Sackhüpfenrennen und ein Eierlauf. Wie findest du das? Das klingt nach einer abwechslungsreichen Auswahl. Wir könnten auch eine Art Mini-Olympiade veranstalten. Das klingt nach einer abwechslungsreichen Auswahl. Wir könnten auch eine Art Mini-Olympiade veranstalten. Gute Sache. Das wird sicherlich lustig. Und wir könnten Medaillen für die Sieger vergeben. Gute Sache. Das wird sicherlich lustig. Und wir könnten Medaillen für die Sieger vergeben. Ja, wir sollten auch über die Musik reden. Welche Musikrichtung möchtest du? Ja, wir sollten auch über die Musik reden. Welche Musikrichtung möchtest du? Ich denke, wir könnten eine fröhliche Playlist mit Popmusik und einigen Klassikern haben. Ich denke, wir könnten eine fröhliche Playlist mit Popmusik und einigen Klassikern haben. Was denkst du? Das wird die Stimmung sicherlich anheben. Ich werde eine Playlist vorbereiten. Das wird die Stimmung sicherlich anheben. Ich werde eine Playlist vorbereiten. Sehr gut. Dann haben wir gute Musik für den Sporttag. Sehr gut. Dann haben wir gute Musik für den Sporttag. Gibt es noch andere Dinge, über die wir uns Gedanken machen sollten? Gibt es noch andere Dinge, über die wir uns Gedanken machen sollten? Vielleicht könnten wir uns über den Zeitplan und die Reihenfolge der Aktivitäten unterhalten. Vielleicht könnten wir uns über den Zeitplan und die Reihenfolge der Aktivitäten unterhalten. Ja, das ist auch wichtig. Wir möchten sicherstellen, dass alles reibungslos abläuft. Ja, das ist auch wichtig. Wir möchten sicherstellen, dass alles reibungslos abläuft. Und wie möchten wir den Tag beenden? Und wie möchten wir den Tag beenden? Wir könnten eine kleine Preisverleihung und eine Dankesrede halten. Wir könnten eine kleine Preisverleihung und eine Dankesrede halten. Ist das eine gute Idee? Ja, das klingt nach einem angemessenen Abschluss. Und dann könnten wir das Grillen fortsetzen. Ja, das klingt nach einem angemessenen Abschluss. Und dann könnten wir das Grillen fortsetzen. Genau. Eine gelungene Abschlussfeier für unseren Sporttag. Genau. Eine gelungene Abschlussfeier für unseren Sporttag. Ja, ich freue mich schon darauf. Ich mich auch. Die Situation. Sie möchten mit Ihrem Partner am Wochenende etwas unternehmen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie tun möchten. Beziehungsweise wohin Sie fahren möchten. Und hier sind ein paar Notizen. Wann? Wohin? Wie fahren? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an.
Hi Susanne. Hallo Jan. Toll, dass es klappt. Hallo Jan. Toll, dass es klappt. Ja, schön, dass das heute mit uns geklappt hat. Ja, schön, dass das heute mit uns geklappt hat. Wir haben uns so lange nicht gesehen. Wann bist du denn angekommen? Wir haben uns so lange nicht gesehen. Wann bist du denn angekommen? Vor 3 Stunden ungefähr. Und ich bin noch ein bisschen durch die Stadt gelaufen und dachte, jetzt komme ich mal bei dir vorbei. Und ich bin noch ein bisschen durch die Stadt gelaufen und dachte, jetzt komme ich mal bei dir vorbei. Mit wem? Mit Anna, die Freundin von mir aus der Schule. Mit Anna, die Freundin von mir aus der Schule. Ach, das ist schön. Ja, und wie lange wollt ihr bleiben? Ach, das ist schön. Ja, und wie lange wollt ihr bleiben? Wir wollen ja vielleicht 5 Tage oder so hier bleiben. Wir wollen ja vielleicht 5 Tage oder so hier bleiben. Ja, wunderschön. Ja, mit dir würde ich gerne irgendwas unternehmen. Ja, mit dir würde ich gerne irgendwas unternehmen. Oh, das würde ich mich freuen. Oh, das würde ich mich freuen. Wollen wir übers Wochenende vielleicht irgendwohin fahren? Wollen wir übers Wochenende vielleicht irgendwohin fahren? Ja, da muss ich mal überlegen. Wann würde es dir denn passen? Ja, da muss ich mal überlegen. Wann würde es dir denn passen? Also jetzt, das kommende Wochenende wäre ganz toll. Also jetzt, das kommende Wochenende wäre ganz toll. Weil Anna da bei ihren Eltern ist und wir könnten gemeinsam was unternehmen am Wochenende. Weil Anna da bei ihren Eltern ist und wir könnten gemeinsam was unternehmen am Wochenende. Ja, da habe ich frei. Und wohin? Hast du eine Idee? Ja, da habe ich frei. Und wohin? Hast du eine Idee? Vielleicht nach München? München kenne ich schon. München kenne ich schon. Verstehe, dann sagst du es. Wo würdest du gerne hin? Verstehe, dann sagst du es. Wo würdest du gerne hin? Wie wäre es mit England? Oh, das ist auch nicht schlecht. Oh, das ist auch nicht schlecht. Ja, so ein Wochenendtrip? Ja, warum nicht? England, wohin? Nach London vielleicht? Ja, warum nicht? England, wohin? Nach London vielleicht? London wäre gut. Ist teuer, aber es ist in Ordnung. London wäre gut. Ist teuer, aber es ist in Ordnung. Das geht. Da könnten wir mit dem Flugzeug fliegen. Das geht recht schnell. Das geht. Da könnten wir mit dem Flugzeug fliegen. Das geht recht schnell. Oder mit dem Zug? Das ist auch nicht schlecht. Dann sehen wir was.
das ist auch nicht schlecht. Dann sehen wir was. Wie würdest du lieber fahren? Wie würdest du lieber fahren? Mit dem Zug. Mit dem Zug? Okay. Ja, und zurück können wir ja fliegen. Ja, und zurück können wir ja fliegen. Ja, so könnten wir das machen. Ja, so könnten wir das machen. Ja, genau. Das wäre sehr schön. Oh, da würde ich mich ja freuen. Oh, da würde ich mich ja freuen. Ja, und was hältst du davon, wenn wir das schon rechtzeitig buchen? Ja, und was hältst du davon, wenn wir das schon rechtzeitig buchen? Ja, lass uns doch gleich zum Reisebüro gehen. Es ist jetzt kurz vor 4. Das Reisebüro hat bis 6 offen. Ja, lass uns doch gleich zum Reisebüro gehen. Es ist jetzt kurz vor 4. Das Reisebüro hat bis 6 offen. Alles klar. Wollen wir gleich gehen? Alles klar. Wollen wir gleich gehen? Prima, dann gehen wir gleich. Prima, dann gehen wir gleich. Ja, super, ich freue mich schon darauf. Ja, super, ich freue mich schon darauf. Ich mich auch.